Ich zeige euch, wie man diese wunderschöne Hundehütte bauen kann. Zuerst wechseln wir den Boden in rote Wolle, platzieren davor die Birch Planks und einen Cauldron mit Wasser, damit unser Hund auch was trinken kann. Jetzt bauen wir die Hütte und platzieren einfach auch diese wunderschöne Holzart rund um unseren Hund herum, nehmen uns diese dunklen Treppen und platzieren sie auch nochmal drüber. Als Dach nehmen wir dann diese wunderschönen dunklen Slabs. Hier vorne packen wir noch ein Item Frame hin mit einem Knochen. Vor der Hütte platzieren wir noch so einen schönen Zaun und packen unseren Hund an die Leine ran. Damit unser Hund sich auch ein bisschen bewegen kann, platzieren wir hier ein paar Zäune mit einem Durchgang und an die gleiche Stelle nochmal ein Painting, wechseln diese Stelle nochmal mit einem Zauntor aus und unsere Hundehütte ist fertig.